Moin Moin, hier ist der Zap. In dieser Episode zeige ich dir 9 oder sogar mehr Tropico 6 Tipps und Tricks für Einsteiger und Fortgeschrittene. Es geht diesmal um die Multikulturplantagen und Tunnelbau, darum, wie man die Aufgabe Spionage beenden erfüllt, wie man Straßenanbindungen leicht repariert, um genaue Kontrolle über den Warenexport und viele Details rund um den Broker. Dann kommen noch die praktischen Gebäudelisten oder wie man die Tourismuswertung leicht verbessern kann. Dies ist bereits die zweite Folge. Falls du die erste Episode mit Tropico-Tipps und Tricks noch nicht kennen solltest, empfehle ich dir diese ebenfalls. Ich habe sie in der Beschreibung noch einmal verlinkt. Falls du neu hier bist, bei mir gibt es Tipps und Tricks, Reviews, Guides und Gameplay zu Online-Games und Wirtschaftssims, zu Strategie- und Rollenspielen, und wenn dir sowas gefällt, könnte ein Abo eventuell interessant sein. Multikulturplantagen und Rinderdüngung. Fangen wir mit einem Grundlagentipp an, der aber sehr mächtig ist. Plantagen zu setzen kann manchmal knifflig sein, aber vor allem ist es nicht so gut, sie einfach nur so hinzusetzen und dann laufen zu lassen, denn die Standardeinstellung Monokultur führt dazu, dass die Effizienz der Plantagen im Laufe der Jahre stetig sinkt. Dies ist also absolut nicht empfehlenswert. Besser ist die Einstellung Multikultur und das Benutzen aller 9 verschiedenen Pflanzensorten in Kombination. Ich zeige hier mal einige Beispiele, wie das dann aussehen kann. Dabei sollte man auch grob darauf achten, dass beim Errichten die Effizienz möglichst zwischen 70 und 100% liegt. Je besser man das hier hinbekommt, desto besser laufen sie dann später. Wenn man dann alle 9 Pflanzensorten mit entsprechend brauchbarer Effizienz möglichst nah aneinander angeordnet hat, kann man alle Plantagen auf Multikultur umschalten. Mit der Steuerungstaste gedrückt und Klick auf die Option bei nur einer Plantage kann man dies sofort für alle Plantagen aktivieren. Natürlich spricht dann nichts dagegen, wenn man diese 9 Startfelder erstmal angelegt hat, dass man später noch weitere Plantagen daneben baut. Wenn sichergestellt ist, dass 9 verschiedene Multikulturplantagen vorhanden sind, kann man das danach um beliebige weitere Plantagen erweitern. Zur weiteren Verbesserung sollte man auch noch mindestens eine Rinderfarm dazwischen setzen und dort die Erweiterung tierischer Dünger freischalten. Dies erhöht die Effizienz von Plantagen und Hydrokulturen nochmals um 10%. Zur Sicherheit die Farm auch auf den Arbeitsmodus Weidenprohibition einstellen, ansonsten könnte sie andersherum auch negative Auswirkungen auf die Fruchtbarkeit verursachen. Damit kann man dann meistens Effizienzwerte von über 100% bei allen Plantagen erreichen, manchmal auch sogar bis zu über 150%. Und vor allem werden diese Werte dann nicht mehr sinken, da durch die Multikultur eine Absenkung der Fruchtbarkeit der Umgebung verhindert wird. Ganz nebenbei hat man so auf jeden Fall von allen Pflanzen auch etwas im Angebot, und je vielfältiger die Produktion ist, desto besser kann man auf besondere Angebote beim Handel reagieren. Und das Ganze funktioniert auch über größere Reichweiten, also nicht allzu sehr von der Textbeschreibung in der Nähe beeinflussen lassen. Wie man hier sehen kann, ist diese Plantage sehr weit weg von den anderen und genießt trotzdem den vollen Bonus von Multikultur und auch von der Rinderfarm, die sich sehr weit weg befindet. Straßenanbindung reparieren. Machen wir mit dem nächsten kleinen Trick weiter. Durch Bushaltestellen und andere Modifikationen an der Straße wie Kontrollposten oder ähnliches kommt es öfter mal vor, dass man ein Haus mit Straßenanbindung baut und dies aber danach anzeigt, es hätte trotzdem keinen Zugang zur Straße. Dies fällt manchmal gar nicht direkt auf, also unbedingt ab und an mal mit dem Straßentool aktiviert in der Gegend umherschauen, da nur dann diese fehlende Anbindung mit roten Pfeilen angezeigt werden. Wenn man dann solche roten Pfeile bei sich gefunden hat, sollte man reagieren, damit der Betrieb nicht brach liegt. Wenn man nun zum Beispiel durch eine Bushaltestelle den Zugang eines Hauses blockiert hat, kann man die Haltestelle einfach umsetzen. Aber dadurch wird die Straßenanbindung nicht direkt wieder repariert. Nun wäre eine Möglichkeit, die ganze Straße wegzureißen und neu zu bauen. Man könnte auch das Haus abreißen und neu bauen. Eine viel effektivere, zeitsparende und billigere Methode ist allerdings, dass man einfach kurz mit dem Straßenbautool auf die Straße klickt und so tut, als wollte man eine neue Straße dort bauen. Diesen Vorgang kann man sofort wieder abbrechen. Dadurch wird aber scheinbar eine Neuberechnung der Anbindungen der Betriebe in der Umgebung aktiviert, und der Betrieb hat plötzlich Zugang, völlig ohne alles zu planieren oder neu zu bauen. Spionage beenden. Eine Frage, die ich jetzt schon öfter gelesen habe, betrifft die Aufgabe Spionage beenden, die in einer der ersten Missionen auftaucht. Wie erledigt man dies? Da die Aufgabe keine direkte Anleitung dazu gibt, ist man da eventuell zuerst etwas ratlos. Die Lösung ist aber nicht allzu kompliziert. Man braucht dazu eine Spionageakademie, die man bei Militär und Überfälle finden kann. Hat man dieses Gebäude errichtet, findet man dann bei den Überfällen im Karteireiter der Spionageakademie die Möglichkeit, verschiedene Spionageüberfälle zu starten. Diese heißen Spionage-Blaupause, Regimewerkzeuge oder Wissen, und jede Erledigung eines solchen Überfallauftrags sollte für den Zähler der Aufgabe einen Fortschritt bringen.
Plätze tauschen bei Raubüberfällen. Wo wir gerade bei den Überfällen sind, manchmal klickt man einige Aufträge in die Liste bei den Raubüberfällen und wenn man dann plötzlich einen Auftrag bekommt, etwas ganz Bestimmtes anderes schnell zu erledigen, ist es sehr praktisch, dass diese Liste eine Sortierfunktion anbietet. So kann man das neue Ziel einfach hinten ranklicken und dann mit der Tauschfunktion zwischen den Icons nach vorne bringen. So braucht man nicht erst alles aus der Liste löschen und später wieder neu reinklicken. Eigentlich sehr schade, dass dies nicht auch in der Liste mit den Forschungsaufgaben funktioniert. Das wäre noch eine schöne Erweiterung. Tunnelbau. Noch ein sehr grundlegender Tipp, der aber sehr viel Einfluss hat, um eine gut funktionierende Insel zu errichten, ist der Tunnelbau. Die Inseln von Tropico 6 sind teilweise sehr zerklüftet und manchmal sind Täler ganz abgeschnitten oder nur über weite Wegstrecken erreichbar. Tunnel können sehr effektiv Zeit sparen und auch diese abgelegenen Täler verfügbar machen. Wenn vor und hinter einem Berg die Ebenen relativ auf gleicher Höhe sind, kann man diesen Berg einfach untertunneln. Dazu das Tunnelwerkzeug im ersten Karteireiter des Baumenüs auswählen und das Bauteil so drehen, dass die Öffnung sichtbar vom Berg weg zeigt. Dann auf der ersten Seite des Berges an einer geeigneten Stelle platzieren. Nun das Vorschaubauteil so drehen, dass es auch auf der anderen Seite mit der Öffnung weg vom Berg zeigt und dort die zweite Hälfte platzieren. Die Tunnelöffnungen müssen dabei nicht in einer Linie liegen. Die Verbindung im Berg wird vom Spiel automatisch berechnet bzw. nicht genauer simuliert. Solange die beiden Hälften nicht allzu sehr in der Höhe voneinander abweichen, sollten sie sich recht einfach platzieren lassen. Tunnel funktionieren dabei sowohl für Fahrzeuge wie auch für Fußgänger und statt alles um den Berg herum zu transportieren oder das Tal gar ganz brach liegen zu lassen, wird nun alles bequem durch den Tunnel erledigt. Warenexport steuern. Eine Option, die sehr gut versteckt ist, ist die Möglichkeit, dass man steuern kann, welche Waren automatisch exportiert werden und welche auf der Insel gehalten werden, weil man sie entweder für den eigenen Bedarf benutzen möchte, sie nur in verarbeiteter Form verkaufen möchte oder sie nur zu erhöhten Preisen per Handelsvertrag veräußern will. Dass diese Möglichkeit überhaupt besteht, ist mir auch lange entgangen. Das Spiel weist nirgendwo direkt darauf hin und sie ist auch in einem Menü versteckt, wo vermutlich die meisten nicht allzu oft hinschauen. Um diese Einstellungen zu finden, geht man auf die Handelsoptionen, wo sich auch die Handelsrouten befinden. Dort ist der dritte Karteireiter namens Waren und Preise zu finden. Dort kann man nicht nur die aktuellen Handelspreise für alle Waren nachschauen, denn was nicht sofort ins Auge springt, ist, dass man dort auch gezielt einzelne Waren aus dem automatischen Export herausnehmen kann. Wenn du also keinen Tabak mehr exportieren möchtest, weil du lieber sicher gehen willst, dass all dein Tabak zuerst zu Zigarren verarbeitet wird, einfach den Haken vorne bei Tabak entfernen. Und wenn du nicht möchtest, dass dein knapper Kohlevorrat und die mageren Ölförderungen ins Ausland verkauft werden und deine Kraftwerke ansonsten eventuell irgendwann ohne Versorgung dastehen, kannst du hier ebenfalls dafür sorgen, dass diese wichtigen Ressourcen im Land bleiben. Sicher gibt es auch viele andere Verwendungsmöglichkeiten für diese ziemlich gut versteckte Einstellmöglichkeit. Broker richtig nutzen. Eine neue Funktion in Tropico 6 ist der Broker. Hier handelt es sich um eine sehr mächtige Erweiterung des Spiels, die es in den Vorgängern noch nicht gab. Ich empfehle den Broker sehr intensiv zu nutzen, da man durch ihn nicht nur manche Sachen billiger bekommen kann, sondern sehr viele Dinge erreichen kann, die sonst gar nicht möglich wären. Durch den Broker bekommt man Zusatzaufgaben, die einem Geld fürs Schweizer Bankkonto einbringen. Mit dieser Extrawährung, dargestellt durch die doppelten Dollarzeichen, kann man dann wiederum Blaupausen freischalten, Ruf erkaufen oder andere praktische Vorteile erwerben. Viele der Brokeraufgaben bestehen aus Handelsanforderungen, wie bestimmte Handelsrouten zu erfüllen oder von einer Ware einer Menge X zu exportieren. Es gibt aber auch komplexere Aufträge, wie bestimmte Änderungen an der Verfassung vorzunehmen, diplomatische Aktionen gegen bestimmte Großmächte oder noch aufwendigeres. Manchmal fordert der Broker auch eventuell für die momentane Situation unangenehmere Sachen. Aber das ist gar nicht so schlimm, denn man kann seine Aufträge auch jederzeit verwerfen, ohne dass er einem dies übel nimmt. Wenn er also fordert, dass du deine Lieblingsgroßmacht aus der Botschaft werfen sollst oder andere Dinge, die du nicht erfüllen möchtest oder gerade nicht erfüllen kannst, dann geh bei diesem Auftrag einfach auf Verwerfen. Nach kurzer Zeit wird der Broker mit einer anderen Aufgabe zurückkommen, er ist absolut nicht nachtragend. Ich empfehle dir, möglichst schnell mehrere oder am besten so schnell es geht alle Quest-Slots vom Broker freizuschalten, so hat man immer mehrere Aufträge zur Auswahl und kann schneller Währung für das Schweizer Bankkonto verdienen. Eine der praktischsten Sachen, die der Broker anbietet, ist in meinen Augen übrigens das überzeugende Gespräch, das bei Forderungsmissionen einmalig eine Option hinzufügt, dass man die Forderung nicht erfüllen muss, sondern die Aufgabe durch dieses Gespräch als erledigt gilt. Damit kann man eine Menge Zeit, Geld und Aufwand sparen bei manchen Forderungen.
Aber auch die Ablenkung-Inszenieren-Option und die Image-Kampagne sind enorm hilfreich. Neben den direkten Belohnungen, die man für Geld auf dem Schweizer Bankkonto kaufen kann, gibt es auch die Möglichkeit, diese Währung gegen normale Währung, gegen Wissenspunkte, gegen Überfallpunkte und gegen neue Einwohner mit Universitätsabschluss einzutauschen. So gibt es viele nützliche Verwendungen, wenn man sich vorher damit ausreichend beschäftigt, Geld aufs Schweizer Konto zu bekommen. Weitere Möglichkeiten für mehr Geld in der Schweiz sind zum Beispiel auch die Verordnung Baugenehmigung aus dem Weltkriegezeitalter, und dann gibt es noch im Ministerium die Möglichkeit, bei einigen Ministerien einen Broker-Kandidaten einzusetzen, der dann jeden Monat eine feste Summe auf das Geheimkonto überweist. Gebäudelisten. Auf der Suche nach einem bestimmten Haus? Verlangt eine Mission, dass du etwas mit einem ganz bestimmten Gebäude anstellst, aber du findest es nicht? Musst du eine bestimmte Zufriedenheit auf einen besseren Wert bringen und weißt nicht genau, warum diese einfach nicht steigt? Hier helfen dir eventuell die Gebäudelisten. Viele der "Wo ist doch gleich nochmal Gebäude X" Probleme lassen sich ganz einfach lösen. Im Almanach gibt es eine Gebäudeliste, wo alle Häuser nach Kategorien sortiert angezeigt werden. Und durch einen Klick auf den Eintrag lässt sich dann das Infofenster des Gebäudes aufrufen, um alles umzustellen, es abzureißen oder mit der auf Gebäude fokussieren Funktion das Haus zu finden. Wenn man also dringend das Stahlwerk sucht, um dort Einstellungen zu ändern, geht dies über die Gebäudeliste besonders schnell. Und auch wenn man sich nicht sicher ist, ob man ein bestimmtes Gebäude besitzt und wenn ja, wie viele davon, geht das über diese Liste besonders gut. Das Ganze gibt es auch bei der Zufriedenheit, wenn man zum Beispiel gern die Freiheit erhöhen möchte, aber gerade kein Geld für neue Radiosender ausgeben kann. In diesem Fall könnte man sich anzeigen lassen, welche Gebäude alle Einfluss auf die Freiheit nehmen. Sehr nützlich war das für mich zum Beispiel in der Mission 3 namens Lieber Rot als Tod, bei der man an einem Punkt eine Freiheitszufriedenheit von 80 erreichen sollte. Zur Erfüllung dieses Ziels hat es mir sehr geholfen, einfach alle Gebäude rauszusuchen und abzureißen, die negativen Einfluss auf die Freiheit nahmen. Das hatte schon einigen Fortschritt für den Abschluss gebracht. Tourismuswertung verbessern. Tourismus ist manchmal etwas schwierig hinzubekommen, besonders wenn durch reichlich Farmen und Industrie die Umweltverschmutzung und die Tourismuswertung nicht so optimal sind. Was also tun? Mit Parks und Aussichtspunkten kann man da schon ein wenig Verbesserung erreichen. Aber eine der besten Möglichkeiten, Touristen glücklicher zu machen, ist einfach der Golfplatz, der im Baumenü unter Luxusunterhaltung zu finden ist. Baut man einen Golfplatz, steigt die Tourismuswertung enorm. Da kann man auch Strandvillen in unmittelbarer Umgebung von Fabriken und Mülldeponien bauen und die Touris finden das trotzdem toll. Du kennst mehr Tropico 6 Tipps und Tricks? Du hast Feedback, Fragen, Wünsche oder Vorschläge zum Kanal? Schreib mir einfach in den Kommentaren oder im Community-Forum unter zapzock.de. Ich freue mich auf deine Beiträge. Ansonsten lassen Likes und Abos mein kleines Creator-Herz höher schlagen und dann wünsche ich dir einen tollen Tag. Lass es dir gut gehen. Ciao, ciao, dein Zap.